Ich bin Paulina Jo Pesch und ich habe Jura studiert und mich schon im Rahmen des Studiums fokussiert auf Rechtsfragen, die so an der Schnittstelle sind von Recht und IT. Und beschäftige mich da mit Fragen gerade von Technologien, die irgendwie datenschutzproblematisch sind. Habe mich lange mit Blockchain beschäftigt, mit Cookie-Dialogen und all dem. Und inzwischen ist mein Hauptinteresse sowohl in der Forschung als auch in der Lehre KI. Viele, gerade mit der Urheberrechtsdiskussion, gehen einfach davon aus, in generativen Modellen sind Trainingsdaten gespeichert und die kommen da auch wieder raus. Das ist tatsächlich so für die Modelle, aber das ist überhaupt nicht gottgegeben. Es gibt natürlich jetzt Studien mit existierenden Modellen, da kommen überall Trainingsdaten wieder raus. Das Problem ist noch kaum erforscht. Es gibt ein paar Indizien dafür, welche Faktoren das wahrscheinlich begünstigen, also wenn die Modelle besonders groß ist oder wenn man die Daten nicht um Duplikate bereinigt hat und sowas. Aber es ist doch noch ein offenes Forschungsziel, Memorisierung gezielter zu steuern. Man möchte bei KI-Modellen, dass die manche Inhalte aus den Trainingsdaten wiedergeben können. Das ist bei Worten zum Beispiel bei gängigen Begriffen wie künstliche Intelligenz der Fall. Wir wollen ja kein Modell, das hinterher einen Text generiert, wo was von artifizieller Schleue drin steht. Also ein bisschen wollen wir, dass die sich was merken und wieder ausgeben. Und es ist aber noch viel zu wenig steuerbar. Und da kann man je nach Anwendungsfall mehr oder weniger im Modell vorliegen haben wollen. Ein bildgeneratives Modell, was kreativ neue Bilder erzeugen soll, da wollen die EntwicklerInnen gar nicht, dass da ein Duplikat von einem Eingabebild rauskommt. Da gibt es gar nicht so einen richtigen Anwendungsfall, wofür das toll ist. In anderen Bereichen will man schon Bilder haben, die urheberrechtlich als Vervielfältigungsstücke zu bewerten sind. Zum Beispiel, wenn man Trainingsbilder künstlich erzeugt für das Training von autonomen Fahrzeugen. Wenn die sich zu weit weg bewegen an den realen Bildern von Straßenverkehrssituationen, funktioniert das nicht mehr so gut. Large Language Models zeigen alle mehr oder weniger das Phänomen, dass die manche Trainingsdaten so vollständig memorisieren, erinnern ist eigentlich nicht der optimale Begriff, dass die Inhalte wieder reproduzieren können. Das heißt, da kann in der Ausgabe was rauskommen, was in den Trainingsdaten vorhanden war. Ist natürlich ein Problem, wenn es personenbezogene Daten sind, wenn es urheberrechtlich geschützt sind und so fort. Bei diesen Code-Assistenten-Tools ist das so, dass einem Anbieterinnen da teilweise eine Haftungsfreistellung geben. Da steht da drin, wenn der Code, der hinten rauskommt, Urheberrechte verletzt, stellen wir dich von der Haftung frei. Da denkt man erstmal, das klingt super. Das heißt, ich habe gar kein Risiko. Aber die sagen einem natürlich, man muss selber alles tun, um das zu vermeiden. Und geben einem dann dafür wieder solche Agenten an die Hand, die dann anschlagen sollen, wenn Code sich zu sehr mit Trainingsdaten deckt. In der Praxis schlagen die dann immer total niederschwellig an und muss man dann sagen, man verwendet es nicht oder sagen, man verwendet es trotzdem und trägt das ganze Haftungsrisiko selber. Es gibt jetzt verschiedene Möglichkeiten, wie man haftet. Und da müssen wir gucken, in welchem Rechtsgebiet wir sind. Wenn wir im Datenschutzrecht sind, haftet die verantwortliche Stelle dafür, dass die Datenschutzvorgaben eingehalten sind. Wenn man dann irgendwelche Daten verarbeitet von Personen, ohne dafür eine Rechtsgrundlage zu haben, zum Beispiel von irgendwelchen Personen aus den Trainingsdaten, die in den Trainingsdaten vorkommen und vielleicht hat das Modell sogar noch eine Fehlinformation über die ausgespuckt. Wenn wir das weiterverarbeiten, sind wir dafür verantwortlich, dafür die nötigen Rechtsgrundlagen zu haben. Beim Urheberrecht, da geht es darum, ob ich was urheberrechtlich Geschütztes widerrechtlich verwende. Da muss man erstmal gucken, was ist denn rausgekommen? Ist das überhaupt so nah an dem urheberrechtlich Geschützten, dass ich dann ein Haftungsproblem kriege? Wenn ich das irgendwie wiedererkennen kann, also zum Beispiel auch bei bildgenerativen Modellen, das in den wesentlichen Zügen sehe, dann habe ich da erstmal ein Vervielfältigungsstück. Und da muss man gucken, kann ich das irgendwie rechtfertigen? Das kann man machen, wenn UrheberInnen sagen, ich bin einverstanden oder einem Nutzungsrechte einräumen. Das ist aber in der Regel nicht der Fall, wenn einfach mit deren Bildern oder Texten trainiert worden ist und die hinten rauskommen. Und dann gibt es noch Schrankenregelungen im Urheberrechtsgesetz. Die können schon gewisse Vervielfältigungen im
Kontext von Machine Learning, von künstlicher Intelligenz rechtfertigen. Aber jetzt nicht, dass man einfach was vervielfältigt hat aus den Trainingsdaten. Und da setzt man sich dann Risiken aus, wenn man diese Ausgaben irgendwie weiterverwendet. Wenn man die zum Beispiel in ein eigenes Buch druckt und das verbreitet. Normalerweise, wenn wir keine Nutzungsrechte eingeräumt bekommen haben oder UrheberInnen zustimmen, können wir urheberrechtlich geschützte Materialien nicht vervielfältigen. Wir müssen die aber schon vervielfältigen, wenn wir zum Beispiel was aus dem Internet runterladen oder was in elektronisches Format bringen, um das einem künstlichen neuronalen Netz zuzufüttern, um ein Modell zu entwickeln. Jetzt ist die Frage, ob es dafür nicht Vorschriften im Urheberrechtsgesetz gibt. Urheberrecht, und das geht in der öffentlichen Diskussion immer unter, basiert schon auch auf einem in Ausgleich bringen von gegenläufigen Interessen, die alle verfassungsrechtlich geschützt sind. Da geht es nicht nur um Eigentumsrechte von UrheberInnen oder von RechteverwerterInnen oder um deren Berufsfreiheit, sondern es geht auch darum, dass wir NutzerInnen was nutzen können, dass wir uns frei aus öffentlichen Quellen unterrichten können. Und da sind eben auch diese Interessen in Anschlag zu bringen. Und im Urheberrechtsgesetz gibt es einen ganzen Block von Regeln, die so einen Interessenausgleich herbeiführen sollen. Das sind so Schrankenregelungen. Da geht es zum Beispiel auch die Privatkopierfreiheit. Ich kann für private Zwecke bestimmte Dinge vervielfältigen, ohne dass ich dafür Nutzungsrechte habe oder die UrheberInnen zustimmen und von mir Geld einsammeln können dafür. Und da gibt es eine Regel zum Text- und Data Mining. Da hat man erstmal gar nicht spontan so eine Vorstellung davon, was das ist. Das ist das automatisierte Extrahieren oder Gewinnen von Informationen aus urheberrechtlich geschützten Inhalten, also aus Werken, zum Beispiel wie Musikwerken oder Texten. Und da kann man sich erstmal fragen, warum ist das im Urheberrechtsgesetz? Da muss man verstehen, dass Information erstmal frei ist. Das Urheberrechtsgesetz gewährt ausschließliche Rechte. Das heißt, ich darf allen anderen sagen, nee, ihr nutzt das nicht. Das wollen wir auf keinen Fall zu weitreichend haben in Bezug auf Information. Wenn ich jetzt einfach Informationen aus Büchern analog auswerte, dann kann ich das machen, ohne dass mir irgendjemand mit Urheberrecht kommen kann. Das ist nämlich frei. Jetzt ist die Frage, warum es so eine Text- und Data-Mining-Vorschrift jetzt gibt. Der Grund ist, dass ich eine Vervielfältigung brauche, um das automatisiert zu machen, um das mit digitalen Methoden zu machen. Zum Beispiel die erste Digitalisierung oder das Runterladen aus dem Internet, damit ich die Daten erstmal habe und da kann ich dann das Text- und Data-Mining drauf laufen lassen. Das heißt, es gibt so eine Vorschrift, die sagt, Text- und Data-Mining gibt es und wenn ich das zu dem Zwecke mache, darf ich dafür vervielfältigen. Jetzt kann man auf die Idee kommen, dass das Lernen, das ist Machine Learning, das Trainieren von einem Machine Learning Modell, also von einem generativen KI-Modell zum Beispiel, auch so ein Text- und Data-Mining ist. Da kann man sich jetzt streiten, ob das eine Gewinnung von Informationen ist. Normalerweise denken wir immer an so Big-Data-Technologien oder irgendwelche Technologien, wo wir hinterher Informationen extrahiert haben, die wir als Menschen nachvollziehen können, lesen können, direkt verwenden können. Bei dem Machine Learning-Modell ist das anders. Da gehen Informationen aus den Trainingsdaten in die Gewichtung von Modellparametern ein und aufgrund dessen gibt das Modell bestimmte Ausgaben aufgrund bestimmter Eingaben aus. Jetzt kann man sagen, gut, haben wir jetzt die Information da gewonnen oder extrahiert? Manche sagen nein, weil wir die ja nicht sehen können. Ich würde sagen, ja, auf jeden Fall, denn wir machen die Information nutzbar. Und das ist aus meiner Sicht und aus Sicht vieler Text- und Data-Mining, das heißt Vervielfältigungen, die dem dienen, dem Machine Learning Training, die kann ich mit einer gewissen Rechtsunsicherheit, dass das Gerichte anders sehen, auf diese Schranke in § 44b stützen oder auf § 60d in der Wissenschaft im Urheberrechtsgesetz. Jetzt gibt es da aber noch verschiedene Probleme mit. Denn man muss genau gucken, was kann ich unter der Prämisse, dass überhaupt gilt, was ich gerade gesagt habe, jetzt damit rechtfertigen. Was man auf keinen Fall damit rechtfertigen kann, ist, wenn beim Training so viele Informationen aus einem Trainingsdatenstück in das Modell gehen, dass es das reproduzieren kann. Dann entsteht nämlich, auch streitig, eine Vervielfältigung im Modell. Und wenn es das ausgibt oder was sehr Ähnliches ausgibt, entsteht nochmal eine Vervielfältigung in der Ausgabe. Das ist was wir damit schon mal nicht rechtfertigen können. Ein Problem ist auch, man kann beim Text- und Data-Mining, und das halte ich für eine gesetzgeberische Fehlentscheidung, als Rechteinhaberin sagen, ich erkläre da Nutzungsvorbehalt.
Das heißt, ich verbiete Leuten, die Informationen auszuwerten, auch wenn sie das eben im Wege von Text- und Data Mining machen, das ja eigentlich erlaubt ist oder für das ich eigentlich vervielfältigen darf. Das erklären inzwischen ganz viele Webseitenbetreiberinnen in ihren Robots.txt-Dateien, im Quelltext oder auch einfach mal so auf ihren Webseiten. Und damit muss man auch irgendwie umgehen. Das reduziert einem schon mal die möglichen Trainingsdaten ganz maßgeblich. Wenn man jetzt Angst hat, dass man ein Modell verwendet oder dass man dabei Haftungsrisiken hat, dass man jetzt Nutzer ist, dann kann man jetzt erstmal sagen, mit der Vervielfältigung im Modell habe ich gar nichts zu tun. Da hafte ich nicht für, dass die EntwicklerInnen mal irgendwann so trainiert haben, dass, ohne dass sie das überhaupt wollen, manche Trainingsbilder oder Songs so vollständig in Form von Modellparametern im Modell vorliegen, dass das Modell die dann rekonstruieren, reproduzieren kann. Dann habe ich das Modell und damit das Vervielfältigungsstück bei mir zu Hause oder bei mir auf den eigenen Rechnern. Das ist noch eine umstrittene Frage. Manche betrachten die Modelle nicht als Vervielfältigungsstück. Ich sehe es aber so, weil Vervielfältigungsstücke im Urheberrecht alles sind, was eine körperliche Festlegung ist, die die menschliche Wahrnehmung gestattet. Und das kann ich machen. Ich kann aus diesen Modellen, vor allem mit geschicktem Prompten, da gibt es ohne Ende Studien, zig Trainingsdaten rausbekommen, wenn ich eben was Gutes eingebe und dann habe ich die Trainingsdaten hinterher wieder raus. Das heißt, die lokal zu betreiben ist ein gewisses Haftungsrisiko. Und das nächste Haftungsrisiko entsteht, wenn ich damit irgendwas generiere und das, was rauskommt, ganz nah an irgendwelchen Trainingsdaten ist. Ja, wenn man personenbezogene Daten in Large Language Model eingibt, muss man über Datenschutzrecht nachdenken. Jetzt ist das so, dass die meisten Modelle benutzen oder Systeme, die auf anderen Rechnern laufen, irgendwo in der Cloud, wo die Server gerne auch nicht in der EU stehen. Und wenn jetzt zum Beispiel ein Lehrender studentische Arbeiten da eingibt, auch pseudonymisiert, dann ist das personenbeziehbar. Ich kann mit Zusatzinformationen rausbekommen, von wem das ist. Und da muss er sich an Datenschutzrecht halten. Da geht nicht, dass man einfach, vor allem nicht ohne die StudentInnen zu fragen, da die Daten an irgendwelche amerikanischen Server lädt und irgendwelchen BetreiberInnen zur Verfügung stellt, die gegebenenfalls sogar irgendwelche Persönlichkeitsprofile anfertigen können mit den Daten irgendwann, wenn das ganz viele bei ihnen machen. Jetzt kann man sich fragen, was man damit macht. Ich habe ja noch meine persönlichen Zweifel, dass es überhaupt so toll ist in der Lehre, Bewertungen von der KI schreiben zu lassen. Dann entsteht doch eher der Eindruck bei StudentInnen, dass wir völlig überflüssig sind. Ich muss ja meinen StudentInnen irgendwie was mitgeben, was die sich nicht aus öffentlichen Quellen zusammenzimmern können. Das ist genauso in meinen Lehrveranstaltungen. Ich bringe da eigene Forschungsprojekte, eigene Erfahrungen ein. Nichts, was ChatGPT mir generieren könnte. Es würde auch noch lange so sein, auch wenn die Modelle besser werden, dass ich nicht substituierbar bin. Das ist auch, glaube ich, in unser aller Interesse. Bei jetzt Bewertungen oder Korrekturen, da bin ich noch nicht so ganz sicher, wie da die Anwendungsfälle sind. Aber man kann sich natürlich denken, dass in einer möglichst datenschutzfreundlichen Weise die Uni selber ein Modell betreibt. Es sollte vorzugswürdig lokal auf Maschinen der Uni laufen. Es sollte ein Modell sein, das für die Uni sehr transparent ist. Das muss die Uni nicht unbedingt selber mitentwickelt haben, aber die Uni sollte genug darüber wissen, um festzustellen, ist da Bias drin, sind da Diskriminierungsfaktoren drin und wie gut funktioniert das tatsächlich. Hawkey wäre nicht ausreichend, was die Datenschutzfreundlichkeit angeht, um da einfach studentische Arbeiten zum Beispiel hochzuladen. Das Datenschutzfreundliche an Hawkey ist, dass wir Angehörige der V das alle nutzen und es nicht eine individuelle Historie gibt, was ich jetzt eingegeben habe, was du eingegeben hast, wie bei meiner ChatGPT Pro-Version, die ich selber bezahle, sondern die Anfragen von all den StudentInnen und Beschäftigten werden irgendwie zusammengemischt.
Es ist natürlich trotzdem so, dass wenn da irgendwas hochgeladen wird, dass das auf eine Person beziehbar sein kann. Ich habe das eben etwas pauschal gesagt, wie die Personenbeziehbarkeit ist, aber eigentlich ist das auch eine wieder sehr komplizierte Frage. Datenschutzrecht bezieht sich erstmal auf Informationen, die eindeutig sich auf eine Person beziehen, eine natürliche Person. Das ist, wenn man mal drüber nachdenkt, eigentlich selten der Fall. Selbst wenn man einen Namen hat, hat man oft ohne Kontext, zum Beispiel Angehöriger der V oder Wohnort, gar keine Möglichkeit, das eindeutig zuzuordnen, weil es dann oft Namensgleichheiten gibt. Das heißt, da muss man sich immer fragen, können wir das auf eine natürliche Person eindeutig beziehen? Da kann man auch Zusatzinformationen brauchen oder Hilfe Dritter. Und da sind oft Grenzfälle denkbar, wo ja, das möglich ist, Daten auf eine Person zu beziehen, aber das sehr aufwendig ist. Und die DSGVO und der EuGH sagen uns da sehr eindeutig, dass man schauen muss, welche Identifizierung nach allgemeinem Ermessen wahrscheinlich ist. Das heißt, wenn ich jetzt in dem ersten Schritt gesagt habe, ja, ist schon denkbar, dass man eine Person zuordnet, muss ich jetzt auch überlegen, wie aufwendig ist denn das und wird jemand diesen Aufwand auch tatsächlich auf sich nehmen? Ich könnte mir vorstellen, dass insbesondere, wenn wir so heikle Sachen wie Studentenarbeiten hochladen und da das Datenschutzrecht in Gefahr bringen, dass da viele im Bereich des Aktivismus und auch der Forschung gibt, die ein Interesse daran haben, zu schauen, wie viel kann ich Personen beziehen. Und auch das muss man einbeziehen, wenn man sich fragt, ist das nach allgemeinem Ermessen wahrscheinlich? Nun ist es so, dass die Prompts ja nicht öffentlich im Internet stehen. Das heißt, wenn ich jetzt einfach sowas an OpenAI schicke, dann ist jetzt die Frage, wie wahrscheinlich ist, dass die das identifizieren oder dass denen abhanden kommt. Ich würde da aber zur Vorsicht raten und da eher keine studentischen Arbeiten hinschicken. Was man immer braucht für eine Datenverarbeitung, zum Beispiel eine Übertragung von personenbezogenen Daten an eine andere Stelle, ist eine Rechtsgrundlage. Und da muss man schauen, was hat man für eine Rechtsgrundlage. Da kommt eine Einwilligung in Betracht. Einwilligungen sind immer ganz ungünstig in so hierarchischen Beziehungen. Und da gehört auch die Beziehung zwischen der Uni oder Lehrenden, Prüfungsverantwortlichen und den StudentInnen zu. Denn die sind ja irgendwie abhängig von uns. Die denken ja, wenn ich denen sage, unterschreib mal eine Einwilligung, denken die ja, vielleicht hat das negative Konsequenzen für mich, wenn ich das nicht mache. Das heißt, Einwilligungen sind da nicht das Ding der Wahl, auch gar nicht im Verhältnis von Arbeitgeberinnen zu Beschäftigten. Deswegen kommen wir damit da nicht weiter. Dann kann man mal überlegen, ob man da irgendwas anderes im öffentlichen Interesse macht. Da kann man drüber nachdenken oder auch Rechtsgrundlagen für schaffen. Ich denke noch an eine andere Sache, wo die Uni wahrscheinlich ein vitales Interesse daran hätte, Large Language Models oder KI-Modelle einzusetzen. Und zwar beim Sondieren von Studienbewerbungen. Da kommen teilweise, lass mal für so einen KI-Studiengang 3000 Bewerbungen sein. Die kommen alle rein und die Verantwortlichen und das Masterbüro müssen da jetzt die fachliche Eignung, die formale Eignung prüfen. Die wären äußerst froh, wenn die da was automatisieren könnten dran. Das ist natürlich auch ein hochproblematischer Anwendungsfall. Der steht auch im AI-Act drin als ein Anwendungsfall, der mit hohen Risiken verbunden ist und wo dann besondere Anforderungen gelten. Man kann schon sagen, vielleicht ist eine AI weniger biased als ein Mensch. Da kann man sich mal fragen, wie das überhaupt kommt, dass KI biased ist. Wir trainieren KI mit unseren vorurteilsbeladenen Daten, die wir so produziert haben. Das heißt, die KI ist jetzt nicht was Böses, vorurteilsbeladenes anderes von uns, sondern die übernimmt einfach gewisse Vorurteile von uns. Das kann man sogar bei so Large Language Models, die generativ sind, oder bei generativen Modellen generell, mal darüber nachdenken, ob das nicht ganz toll ist. Die sollen ja eine höhere Varianz ausgeben. Das heißt zum Beispiel Texte, die sich auch deutlich weiter zum Teil von den Trainingsdaten wegbewegen, als das bei so nicht generativen Modellen der Fall ist. Und dafür müssen die natürlich sich von den Trainingsdaten unterscheiden in ihren Ausgaben. Und da könnte es natürlich sein, dass es ganz gut ist für Bias. Tatsächlich zeigen so Untersuchungen mit existierenden Modellen, und die lassen sich auch schwer auf andere übertragen,
dass die alle irgendwelche Diskriminierungsfaktoren drin hatten. Was da pressemäßig höhere Wellen geschlagen hat, war die Reaktion von irgendeinem Bildgeneratorenbetreiber. Da war es nämlich so, dass bei vielen Bildgeneratoren immer noch so, wenn ich sage, generiere mir ein Bild von einem erfolgreichen Juristen, und in englischer Sprache ist es ja auch nicht gegendert, da ist es a successful lawyer, dann kommt wahrscheinlich ein älterer weißer Mann. So, das ist schon mal ein typischer Bias, und da wollten einige Anbieterinnen gegensteuern, und da gab es dann so sehr berühmte Bilder von Wehrmachtssoldatinnen mit schwarzer Hautfarbe und sowas. Und es gibt so verschiedene Strategien, die da jetzt erprobt werden, um da weniger Vorurteile reinzubringen, aber auch die KI kann deutlich vorurteilsbeladen sein, und das kann ganz schön gefährlich sein. Das größte Beispiel, das ist nicht im Bereich generative KI, ist eigentlich Kompass. Kompass wird so von US-Gerichten, ich glaube, immer noch eingesetzt, um zu schauen, kann ich jemanden auf Bewährung rauslassen oder besteht da ein zu großes Risiko, dass die Person wieder Straftaten begeht. Und Kompass verarbeitet 0 direkte Informationen über die Hautfarbe. Da sind aber genug Informationen drin, die zum Beispiel aufgrund des Wohnortes, aufgrund der Schule und so weiter darauf Rückschlüsse zulassen. Und Kompass hat tatsächlich überproportional schwarze Menschen nicht für die Bewährung empfohlen, weil die menschlichen Entscheidungen, auf denen das Training basierte, so diskriminierend und rassistisch waren. Da müssen wir natürlich schauen, dass wir, wenn wir KI nutzen, sowas nicht übernehmen und gut testen. Wer ein Gehirn hat, der hat unconscious bias. Und es ist auch, wenn man so in der Gleichstellungsarbeit oder so ist. Ich bin ja zum Beispiel Frauenbeauftragte vom Fachbereich Rechtswissenschaft. Da ist sicherlich keine Person, die gezielt dagegen anarbeitet, dass irgendwelche Gruppen von Leuten da nicht ProfessorInnen werden. Aber sehr wahrscheinlich ist, dass viele von den unbewussten Bias haben, wie in allen Fachbereichen und Fakultäten hier. Und das ist ganz normal. Das betrifft teilweise auch Gruppen, denen man selber angehört. Und da muss man eben anarbeiten. Bei einer KI ist das ja einfach anders. Das basiert auf Korrelationen in den Trainingsdaten. Und da müssen wir halt Methoden finden, um die KI so zu bauen, dass die weniger diskriminiert. Aber wenn wir so anschauen, wie performant sind KI-Modelle im Verhältnis zu Menschen oder wie steht es um den Bias, dann kann man jetzt nicht sagen, KI-Systeme sind da generell böser oder schlechter, auf dem Gegenteil. Ja, wir müssen uns mit dem Thema KI befassen. KI hat nicht nur Innovationspotenziale, sondern da resultieren auch Risiken heraus. Und wir müssen uns darüber Gedanken machen, wie regulieren wir das. Dass die EU das jetzt gemacht hat, ist erstmal eine super Entscheidung. Auf der Detailebene wird man das kritisieren können. Und mit Rechtsunsicherheit haben wir jetzt naturgemäß noch zu tun. Wenn ich so in die Vorschriften des AI-Acts reingucke, halte ich die für gar nicht so schwierig umsetzbar. Es ist natürlich jetzt erstmal eine gewisse Rechtsunsicherheit da. Das heißt, ich glaube, mit der Rechtsunsicherheit lässt sich ganz gut umgehen, wenn man denn darauf achtet, den AI-Act so gut anzuwenden, wie man kann und vor allem Risikobewertungen zu machen. Denn im Zentrum, sowohl bei der Datenschutzregulierung als auch beim AI-Act, steht das risikobasierte Regulieren. Das heißt, man muss schauen, welche Risiken resultieren daraus, dass ich Daten verarbeite oder dass ich ein KI-System einsetze. Da muss ich mal schauen, was können für Schäden eintreten, wie hoch sind die, wie wahrscheinlich ist das, genau wie im Bereich IT-Sicherheit. Und da muss ich zu einer Lösung kommen. Und ich glaube, eine gute Sache an Regulierung ist, dass die Beteiligten dazu gezwungen werden, diese Denkprozesse mal durchzugehen. Und dass dadurch schon viel gewonnen ist. Wenn irgendeine neue Technologie kommt, vor allem eine, die gehypt wird und an der großes Interesse besteht, dann sind an ganz vielen verschiedenen Stellen Leute, die sagen, ich möchte jetzt eigentlich das mal besser verstehen, wo kriege ich jetzt Informationen her? Die Antwort ist dann teilweise ein bisschen frustrierend. Es war zum Beispiel auch bei den Polizeien, mit denen wir kooperiert haben in Forschungsprojekten zu Bitcoin-bezogener Kriminalität so, dass bei der Polizei dann da einzelne Leute waren, die ihre Freizeit aufgewendet haben, um sich auseinanderzusetzen damit, wie Bitcoin funktioniert und was man so machen kann und was man sehen kann online darüber, was im Bitcoin-System vor sich geht.
Jetzt haben wir an der Hochschule natürlich auch irgendwie die Situation, dass ganz viele irgendwie sich fragen, soll ich generative KI in meine Lehre einbeziehen? Und da denke ich, muss ich erstmal verstehen und was will ich denn überhaupt genau vermitteln? Jetzt sind wir, und das ist das Gute an der Hochschule, dann haben wir ganz viele Kompetenzen in ganz verschiedenen Bereichen. Und das Wichtige wird jetzt sein, die so zusammenzuführen und verfügbar zu halten, dass wir uns untereinander informieren können. Dann kann ich jemandem erzählen, wie die Rechtslage ist, auch bei einem ganz konkreten Lehrvorhaben, das vielleicht nicht unter so einen schematischen, vorgefertigten Fall passt. Und andere können eine technische Einschätzung abgeben, die ich nicht geben kann, wenn ich irgendwie was entwickeln möchte in einem interdisziplinären Projekt. Es ist definitiv ein Plädoyer für Vernetzung. Und da ist natürlich immer der Balanceakt, der nicht irgendwie einfach Organisationseinheiten zu schaffen, die schon durch ihren Betrieb Kräfte bündeln, sondern das möglichst einfach zu machen. Aber damit hat die Uni auch an anderer Stelle Erfahrung. Also bin ich da ganz optimistisch, dass wir das gut hinbekommen. Und es gibt jetzt immer mehr Panel-Diskussionen, es werden immer mehr Inhalte produziert, immer mehr Leute vernetzt untereinander, die was sagen können über KI. Man kennt immer mehr andere Lehrverantwortliche, die schon mal irgendwas gemacht haben und kann die einfach nach ihren Erfahrungen fragen. Und ich blicke da also ganz zuversichtlich in die Zukunft. Über AI-Policies denken wir alle mehr oder weniger, wahrscheinlich überwiegend diffus nach, also was wir da eigentlich wollen. Die ersten Fragen, die aufgetaucht sind im Bereich AI-Policy, betrafen jetzt weniger Lehre als Prüfungen. Und zwar gibt es da, und das steht auch in einigen Prüfungsordnungen drin, so Klauseln, die die Nutzung von KI verbieten. Das ist völlig unrealistisch. Dann können StudentInnen nicht mal die Rechtschreibprüfung in Word verwenden oder Suchmaschinen, die trotz Typos sinnvolle Ergebnisse ausgeben. Das heißt, da müssen wir uns irgendwie neue Lösungen überlegen. Im Bereich Prüfungen liegen die Lösungen aus meiner Sicht gar nicht in einer direkten Regulierung von KI. Denn da können wir im Zweifel eh nicht nachweisen, sicher, dass jemand KI verwendet hat, wo er oder sie das nicht soll, sondern im Bereich Prüfungsformate. Das heißt, ich mache die Prüfungsformate so, dass KI da nicht weiterhilft. Bei JuristInnen ist zum Beispiel total wichtig, dass die mit Sprache umgehen können und selber Texte formulieren können. Ich würde sogar sagen, das ist fachübergreifend für alle wichtig, weil wir nicht denken können, was wir nicht auch formulieren können. Zumindest nicht klar und ja, deutlich. Und da müssen wir schauen, dass wir Prüfungsformate haben, in denen wir StudentInnen dazu zwingen, diese Fähigkeit weiter zu erlernen. Zum Beispiel mündliche Prüfungen oder Aufsichtsarbeiten, die irgendwie analog sind oder wo man zumindest sicherstellt, dass die nicht ein KI-Modell prompten auf dem Weg. Denn wir müssen schon auch aufpassen, dass wenn die Modelle zu gut werden, dass StudentInnen ganz wesentliche Fähigkeiten nicht mehr erlernen. Denn wenn die zum Beispiel später in einer Anwaltskanzlei arbeiten, ist ja super, wenn die tolle Schriftsätze produzieren können oder E-Mails und überhaupt Texte, die man so vorbereiten kann. Aber die müssen ja vor allem auch im direkten menschlichen Umgang face-to-face Dinge sprachlich vermitteln können. Und da ist KI gefährlich. Deshalb müssen wir uns überlegen, ja, was wir auch in der Lehre vorgeben wollen, denke ich. Ich bin da persönlich kein Fan von Vorgaben in Richtung, wir alle müssen das einsetzen in der Lehre, denn ich denke, KI jetzt in die Lehre zu integrieren, also zum Beispiel auch Versuche zu machen mit KI, bedarf immer einer Auseinandersetzung damit. Wie funktioniert das? Was gibt es für Risiken? Und das muss man auch vermitteln. Und ich denke, das jetzt allen KollegInnen zu oktroyieren, ergibt gar keinen Sinn und ergibt auch keine großen Lernerfolge, sondern gut ist wahrscheinlich, wenn wir so eine Richtschnur haben, dass wenn jemand KI-Modelle, generative KI-Modelle für Übungen, für gemeinsame Experimente einsetzt, dass dann auch Kompetenzen und Fähigkeiten, kritisches Bewusstsein geschaffen werden muss. Und da können wir uns wahrscheinlich auch gegenseitig unterstützen. Also ich reagiere auch gerne, wenn KollegInnen mich fragen, kannst du mir irgendwas an die Hand geben, was mir erklärt, wie so ein Large Language Model funktioniert, ohne dass es für
InformatikerInnen geschrieben ist und was muss ich denn da rechtlich beachten und was sind da für Fallstricke. Und dann gebe ich dazu gerne Auskunft. Und da können wir sicher an der Uni noch viel mehr Kompetenzen bündeln und fließen lassen. Und am Ende kann dann jede Lehrverantwortliche sich überlegen, inwieweit ergibt das Sinn, das jetzt einzubetten und will ich das machen. Die KI-Verordnung, die ist jetzt relativ frisch da und alle fragen sich, was bedeutet das für mich? Und das ist eine Verordnung, wenn man die mal vergleicht mit anderen, die ist sehr aufgebläht. Da sind unglaublich viele Erwägungsgründe drin, da sind ganz viele Begriffsbestimmungen. Das heißt, man muss auch immer bei den Vorschriften hin und her springen zwischen Begriffsbestimmungen, Erwägungsgründen und der Vorschrift selber. Es ist also so, dass sich da viel noch ein Überblick gemacht wird und es gibt natürlich noch gar keine Rechtsprechung dazu. Man muss erstmal verstehen, was jetzt so der grundsätzliche Regelungsansatz ist. Das ist ein risikobasierter Ansatz. Da gibt es bestimmte Vorgaben, die sind für KI-Systeme mit minimalem Risiko, nämlich KI-Kompetenz. Da müssen Anbieterinnen und Betreiberinnen von KI-Systemen sicherstellen, dass die in ihrem Auftrag KI einsetzen, eine basale KI-Kompetenz haben. Das wird sicher die Uni auch betreffen, weil die an mancher Stelle Betreiberin ist. Entwicklerin ist die Uni natürlich auch, aber Anbieterin wird die dann erst, wenn die das irgendwie unter einer Marke anbietet. Das halte ich jetzt erstmal für weniger relevant für die Uni. Dann wird es aber irgendwann auch riskanter bei KI-Systemen. Entweder wegen der Modelle selbst oder der Art und Weise, wie man die einsetzt. Und die KI-Verordnung nimmt bestimmte Praktiken ganz aus dem Bereich des Legalen raus. Es gibt verbotene Praktiken mit KI. Und da betrifft uns insbesondere eine. Im AI-Act steht drin, dass man nicht KI-Systeme in Betrieb nehmen soll, die am Arbeitsplatz oder in Bildungseinrichtungen zur Ermittlung von Emotionen eingesetzt werden sollen. Das ist jetzt noch nicht im Einzelnen ausgelegt, die Vorschrift. Ich habe auch gerade die Erwägungsgründe dazu nicht parat, aber man wird jetzt schauen müssen, was ist da wirklich untersagt. Ich bin mit Prognosen immer super zurückhaltend und wenn ich irgendjemand höre mit einer Prognose, am besten mit einer konkreten Jahresangabe, trage ich mir das in den Kalender ein und kontaktiere die Person, wenn die Prognose nicht eingetroffen ist. Ich habe noch keinen Fall erlebt, in dem das nicht der Fall war. Ich denke aber natürlich auch darüber nach, wie es so weitergeht. Wenn wir jetzt ans Urheberrecht denken, was könnte da passieren? Meine Prognose ist, dass die Gerichte überwiegend sagen werden, dass das Trainieren von Machine Learning Modellen, auch von generativen Modellen schon Text- und Data Mining ist, dass man also die alle Vervielfältigungen zur Vorbereitung des Trainings, alles so am Runterladen oder Verändern von Trainingsdaten, um es dann dem künstlichen neuronalen Netz zuzufüttern, da unter die Schranke für das Text- und Data Mining fassen kann. Das wird, denke ich, passieren. Dann haben wir immer noch das Problem, dass die EntwicklerInnen nicht damit rechtfertigen können, wenn Vervielfältigungen in den Modellen entstehen oder wenn die Modelle was dann reproduzieren in der Ausgabe. Da, denke ich, ist rechtspolitisch nicht wünschenswert, das einfach zu legalisieren. Das schränkt aus meiner Sicht auch je nachdem, es kann sehr stark einschränkend sein für die Verwertungsmöglichkeiten der UrheberInnen. Datenschutzrechtlich ist es auch nicht so toll. Ich glaube, wir sollten schon weiter den Anreiz im Gesetz haben, das auf technischer Ebene zu lösen und auch das rechtlich beurteilen für die einzelnen Modelle und wofür die eingesetzt werden und was wir eigentlich für Trainingsbilder da haben. Und da müssen wir mal schauen, ob wir da irgendwelche zusätzlichen urheberrechtlichen Schranken brauchen. Was durch den AI-Act definitiv verstärkt und jetzt in größerer Zahl kommen wird, sind so Policies und Best Practices, die sich Unternehmen und auch Forschungseinrichtungen überlegen, um mit dem AI-Act übereinzustimmen. Denn das ist ja technologieneutral formuliert alles. Da ist alles auslegungsbedürftig, alles basiert auf Risikoabwägungen auch für konkrete Modelle. Und da werden sich jetzt einfach ganz viele AkteurInnen
in der Praxis, in der Wissenschaft, in der Entwicklung und auch in anderen Bereichen der Wissenschaft darüber Gedanken machen, wie man damit umgeht. Und dieses sich Gedanken machen von vielen Menschen, vor allem denen mit Expertise, wird sicherlich dazu beitragen, dass wir KI-Systeme haben, die weniger Bias haben, für die wir besser sicherstellen können, dass menschliche EntscheidungsträgerInnen Ausgaben kritisch überprüfen und dergleichen.